Der erste Morgenansitz führte die Jagdfreunde an einen wunderschönen Platz, hinter ihnen ein Stand, vor ihnen eine offene, trockene Wiesenlandschaft mit einzelnen Bäumen. Da die Hirsche hinter dem Hochsitz weit weg wie wild röhrten, beschloss der Pirschführer nach einiger Zeit, den Hochsitz zu wechseln. Kurz vor dem Hochsitz bekamen die Jäger ein Stück Kahlwild in Anblick. Das Tier merkte die Jäger und zog ruhig davon. Kaum hatten die Jäger am Hochsitz Platz genommen, kam das nächste Stück Kahlwild in Anblick. Das Tier äste friedlich die Eicheln, die den Waldboden säumten. Es dauerte dann auch nicht lange, bis sich der erste Hirsch zeigte. Hinter dem Hügel röhrten weitere Hirsche und gleich danach spielten sich unbeschreibliche Szenen ab. Aber seht selbst. Dieser Hirsch war das letzte Stück Wild dieses Morgens und der Pirschführer beschloss, den Morgenansitz, nachdem der Hirsch eingezogen war, zu beenden. Gleich nach Beginn der Abendpirsch wurden die Jäger von einem besonderen Anblick überrascht. Neben den Kapitalen übersahen die Jäger doch glatt den Abnormen, der links mit einem Tier stand. Das Rudel bekam von den Jägern Wind und es ging weiter zum Hochsitz. Zeitig in der Früh ging es bei 5 Grad Celsius wieder hinaus ins Revier. Nach dem Rehkitz zeigte sich vor dem Hochsitz ein Schmaltier und nach erwachte die Natur.
Es war ein spannender Ansitz mit reichlich Anblick, den die Jäger in vollen Zügen genossen und dann den Heimweg zum Frühstück antraten. Der nächste Abendansitz versprach wieder einiges, waren doch die Jäger in der Nähe des Platzes, wo sie den abnormen Zehner gesehen haben. Die Brüstung dieses Hochstandes war leider so hoch, dass unser Freund kaum drüber sehen konnte. Es war für keinen der beiden Jäger vorstellbar, hier einen Schuss abzugeben. Die Jäger wollten aber nicht gleich die Flinte ins Korn werfen, man wusste ja nicht wann und wo ein schussbares Stück kommen würde. Rechts hinauf kein Problem, hinunter unmöglich. Kurze Zeit später zeigte sich das erste Rotkahlwild auf einer Schneise am Berghang. Faszinierend war, wie das Kalb den Hochsitz bewindet und tatsächlich hinaufblickte. Wenn der Eichelheer die Polizei des Waldes schreit, wird es immer interessant. Es dauerte auch nicht lange und es zeigte sich ein Tier mit seinem Kalb. Obwohl die Jäger danach noch eine Schwarzwildrotte in Anblick bekamen, war auch dieser Abend, wie man so schön sagt, gegessen. Die nächsten Tage brachten dann aber doch noch Jagderfolg. Aber das seht ihr in der nächsten Episode. Weidmanns Heil!